Ich würde ihr keine Träne nachweinen. Ansgar, es reicht. Elisabeth ist die Frau an meiner Seite. Es zwingt euch niemand, dieser Tatsache zu applaudieren. Aber was ich von euch erwarte, ist ein Mindestmaß an Respekt. Ich halte diese ständige Ungewissheit einfach nicht mehr aus. Susanne? Wir müssen uns trennen. Warum? Ich verstehe das nicht. Wenn dir das alles zu eng ist wegen der Schwangerschaft, wenn du mehr Abstand brauchst, ich bin zu allem bereit. Aber bitte tu das nicht. Es ist wegen Lars. Du weißt genau, dass außer diesem Kuss nichts zwischen uns gewesen ist. Lars hat eingesehen, dass er mich nicht haben kann. Außerdem warst du diejenige, die mit einer anderen Frau ins Bett gegangen ist. Schon vergessen? Nein. Aber was ist es dann? Was hast du mit dieser Ungewissheit gemeint? Dass du mich vielleicht doch irgendwann für einen anderen Mann verlassen wirst. Vielleicht ist es nicht Lars. Aber ich spüre doch, wie ihr euch die ganze Zeit anseht. Das ist nicht fair. Das ist nicht fair! Susanne, ich habe kein Vertrauen mehr in unsere Beziehung. Ich weiß, dass ich damals den größten Fehler meines Lebens gemacht habe, als ich dich einfach so sitzen ließ. Und ich kann auch verstehen, wenn du mir das nicht verzeihen kannst. Aber Ich war glücklich mit Sarah. Und dann tauchst du irgendwie aus dem Nichts auf und erzählst mir all die Dinge, auf die ich damals monatelang gewartet habe. Max, du wärst besser geblieben, wo auch immer du warst. sag mir, dass du mich nicht mehr liebst. Und du siehst mich nie wieder. Das kann ich nicht. Du hast Ja zu mir gesagt. Das sollte für ein ganzes Leben gelten. Wir bekommen ein Baby zusammen. Wie oft noch? Ich liebe Lars nicht. Du bist durcheinander, das kann ich verstehen, einen Monat vor der Geburt. Und wenn das Kind da ist, dann legt sich das bestimmt wieder. Ohne dieses Kind hätte ich mich schon längst von dir getrennt. Wenn ich Zweifel gehabt hätte, ob ich mit einer Frau zusammen sein will, hätte ich die dann geheiratet? Hör auf. Ich möchte den Rest meines Lebens mit dir verbringen. Ich möchte dir treu sein, mit dir alt werden. Geh. Warum kannst du mir nicht vertrauen? Ich liebe dich. Kann es sein, dass du jetzt lieber bei Gregor wärst? Ja, weißt du, Gregor, der tut immer so cool, ihm geht's bestimmt super beschissen. Hi. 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 Weißt du, ich kapier das nicht. Gregor und Sarah, die waren so glücklich. Das hat er immer wieder gesagt. Und nur weil diese Max auftaucht, da trennt man sich doch nicht gleich. Was war das bitte? Ihr wisst es noch gar nicht. Nein, was denn?
Naja, Gregor und Sarah. Sie haben sich getrennt. Wegen Max. Das ist nicht wahr, oder? Doch. Wie kann er ihr das antun? Mann, ich wäre jetzt so gern bei ihr, aber ich muss unbedingt gehen. Ach, ich bin doch heute Nachmittag auf diesem Familienessen. Da sehe ich Sarah bestimmt. Natürlich nur, wenn sie kommt. Am besten, du ziehst dich gleich um, dann muss ich den Fahrer nicht so lange warten lassen. Sarah, findest du nicht auch, dass deine Entscheidung etwas übereilt gewesen ist? Aber wenn man doch weiß, dass der Partner in Wahrheit jemand anderen liebt, worauf soll man denn dann noch warten? Aber das hat Gregor doch nie behauptet. Und dass er durcheinander ist, wenn er Max nach der langen Zeit wieder begegnet, also ich kann das schon verstehen. Welches soll ich anziehen? Nathalie, ich weiß, wie sehr du um deine Ehe kämpfst, aber bei mir ist das was anderes. Ich kann nicht mit Gregor zusammenbleiben, wenn ich weiß, dass ich nur zweite Wahl bin. Wieso denn zweite Wahl? Du hast auch lange geglaubt, dass Leonhard die einzig wahre Liebe in deinem Leben ist. Und dann kam Gregor. Also ehrlich, Sarah, ich finde deine Selbstlosigkeit ziemlich merkwürdig. Wenn er sich wegen Max von dir getrennt hätte, okay, aber so? Hilfst du mir mal bitte? So. Und? Wie sehe ich aus? Fast perfekt. Oh. Also entweder du tust nur so, oder die Trennung macht dir wirklich nichts aus. Natürlich vermisse ich Gregor. Aber ich wünsche mir, dass er mit Max glücklich wird. Und ich kann mich wieder auf mein Studium konzentrieren. Wollen wir dann? Nee, Nico. Ach komm schon, ein paar Fotos für die Ahnengalerie. Nein. Wie ist das denn für dich, wieder auf dem Schloss zu sein? Ich bin froh darüber. Vor allen Dingen, dass Johannes mich überhaupt wieder aufgenommen hat. Und mit Elisabeth, hast du dich auch ausgesprochen? Ja, habe ich. Bist du gar nicht sauer, dass sie die ganze Zeit gegen dich geschossen hat? War ich eigentlich nie. Ich glaube, es ist am besten, wenn wir einfach einen kompletten Neuanfang machen. Hallo, ihr beiden. Hallo. Hi. Nico, kann ich dich mal einen Moment sprechen? Ich gehe mal schauen, wo der Rest bleibt. Ja. Ich freue mich, dass du wieder aufs Schloss gekommen bist. Ich weiß aber auch, dass wir nicht so tun können, als wäre nichts geschehen. Du hast es mir sehr übel genommen, dass ich Arno für Johannes verlassen habe. Ich kann das gut nachvollziehen. Wir haben dir damals versprochen, unsere Gefühle unter Kontrolle zu haben. Aber Schon gut. Ich weiß, dass ich damals Unmögliches von euch verlangt habe. Und zwischen Andi, Jana und mir, das war eigentlich gar nicht so viel anders. glaub mir, die Entscheidung ist uns nicht leicht gefallen. Weder Johannes noch mir. Weißt du, wenn Johannes an diesem Infarkt gestorben wäre, dann hätte ich nie die Gelegenheit gehabt, mich mit ihm wieder zu versöhnen. Was ich damit sagen will, ist, ich trage dir das nicht nach. Und was auch immer zwischen dir und Ansgar schiefläuft, ich habe noch nie auf meinen großen Bruder gehört. Wollen wir noch einmal von vorne anfangen? Das müssen wir festhalten. Oh ja. Ich dulde es nicht, dass du Elisabeth derartig behandelst. Tut mir leid, da müsstest du mir schon etwas genauer sagen, was du meinst. Also bitte, mein Junge. Ich war schließlich dabei, als du versucht hast, Nico gegen sie aufzuhetzen. Oh, ich habe nur versucht, ihr klarzumachen, dass Frau Brandner jetzt hier das Sagen hat, um möglichen Konflikten vorzubeugen. Elisabeth ist die Frau an meiner Seite. Das verschafft ihr natürlicherweise einiges an Rechten. Solltest du dich allerdings nicht in der Lage sehen, Elisabeth den Respekt entgegenzubringen, der ihr gebührt, haben wir beide ein Problem. Hast du das verstanden? Ob du das verstanden hast? Ja, doch. Carla, wolltest du zu mir? Hallo. Nein, ich wollte Sarah abholen. Großes Familienessen.
Da hast du wohl Pech. Sie ist gerade mit Natalie weg. Ach ja? Sag mal, ist alles in Ordnung mit dir? Du siehst ein bisschen blass aus. Alles bestens. Übrigens, da du es ja sowieso erfahren wirst, Susanne und ich haben uns getrennt. Was? Ja, du hast richtig gehört. Wir sind nicht mehr zusammen. Aber... Ja, ich weiß. Wir beide erwarten ein Kind zusammen. Aber ich habe wirklich keine Lust, diese Entscheidung mit dir zu diskutieren. Ich will nur, dass du Bescheid weißt. Immerhin bist du ja der Vater des Kindes. Carla, hat es mit mir zu tun? Ich habe wirklich keine Lust, mit dir darüber zu reden. Jetzt komm doch erst mal rein. Du brauchst einen Schluck Wasser. Sag du mir bitte nicht, was ich brauche. Mir geht's gut. Susanne, schön, dich mal wieder zu sehen, aber ich muss... Schade, dass Jana keine Zeit hat. Ja, so schade. Wo wir doch ansonsten alle Brandners hier am Tisch haben. Vielleicht sollten wir Herrn Brandner auch noch dazu bitten. Sieht er wenigstens mal wieder seine Familie. Ansgar? Natalie, lass ihn. Du weißt doch, Ansgar kann nicht anders. Da spritzt er schon wieder Gift. Ach. Nur kleine Tröpfchen. Mann, der wird ja immer größer. Sie. Verzeihung, sie. Wo ist denn Susanne? Sie hat eine Schicht von einem Kollegen übernommen. Schade. Ja, das ist natürlich viel wichtiger als so ein Familienessen. Sag mal, wo ist Sarah? Ich wollte sie vorhin abholen. Sarah ist noch in der Küche. Ja, die Macht der Gewohnheit wahrscheinlich, hm? Nimmt sie eigentlich noch immer den Dienstboteneingang? Ansgar, lass es doch einfach. Weiß jemand den Grund, warum wir heute hier zusammen essen? Ich glaube, Johannes möchte einfach feiern, dass die Familie wieder beisammen ist. Das wage ich zu bezweifeln. Wieso? Weißt du etwa mehr? Na komm schon, lass es raus. Jetzt wartet's doch ab, ihr erfahrt's noch früh genug. Ach komm, du weißt doch genauso wenig wie wir. Du willst dich doch nur wieder wichtig machen. Warum können wir nicht mal 5 Minuten zusammensitzen, ohne uns zu streiten? Hier hat sich ja überhaupt nichts verändert. Hallo zusammen. Hi. Hi. Komm rein. Was wird das? Nicht sehr originell. Spaghetti Bolognese. Danke. Aber lecker. Hey, das brennt ja gleich an. Was? Die Zwiebeln kommen auch eigentlich als erstes rein. Entschuldigung, Berufskrankheit. Ja, tu dir keinen Zwang an. Bitteschön. Kochen hilft mir, wenn ich nervös bin. Jetzt bist du nervös? Ja, Und jetzt willst du mir drohen? ich würde lieber mit anderen Methoden bei dir weiterkommen. Eigentlich wollte ich sagen, ich bin froh, dass du angerufen hast. Eigentlich wollte ich nie wieder mit dir reden. Aber die Aussicht, mit dir zu kochen, war einfach zu verlockend. Entschuldige. Sarah. Ich danke euch alle für euer Kommen. Besonders möchte ich natürlich Nico und Konstantin begrüßen, die sozusagen ihren Weg zurück in den Schoß der Familie gefunden haben. Und natürlich Sarah. Es freut mich, dass du immer mehr mit unserer Familie zusammenwächst. Die letzten Monate waren, nun ja, nicht gerade einfach. Für keinen von uns. Denn wir hatten nicht nur unsere eigenen Probleme zu bewältigen, sondern hatten uns zudem mit einem Widersacher auseinanderzusetzen, der unsere Familie auf allen Ebenen zerstören wollte. Aber was uns nicht umbringt, macht uns stark. Und gerade in diesen schwierigen Zeiten war es umso erfreulicher für uns alle festzustellen, wie viel Rückhalt
wir gerade durch unsere Lebensgefährten erfahren durften. Und ich bin sehr stolz darauf, dass es einem Adrian Degenhardt nicht gelungen ist, einen Keil in diese Familie zu treiben. Aber nun endlich genug der Vorrede. Ich möchte euch endlich mitteilen, weshalb wir uns hier alle versammelt haben. Was für eine grauenhafte Heuchelei. Wie bitte? Ja, außer mir scheint es doch hier niemanden zu stören, dass Degenhardts Bastard mit uns am Tisch sitzt. Du Arschloch! Nico, bitte. Ja, was denn? Ist doch wahr. Mir ist egal, was er sagt. Mir ist aber nicht egal, was du uns antun wolltest. Ach, und ausgerechnet du willst jetzt hier den Moralapostel spielen, oder was? Ansgar, wirklich sehr amüsant. Glaubst du, hier hat irgendeiner vergessen, dass du Vater vergiften wolltest? Ja, war ja klar, dass das jetzt kommt. Ich schlage euch für die nächste Seligsprechung vor, hm? Wir wollten zumindest hier niemand umbringen. Ja, du hattest ja auch genug zu tun mit deiner eigenen kleinen, verkorksten Familie. Sich von einer Taxifahrerin schwängern lassen, da gehört wirklich was dazu. Herrgott doch mal! Wir sind doch eine Familie! Meine Familie gibt's nicht mehr. Susanne und ich haben uns getrennt. Sie glaubt mir einfach nicht, dass ich mich hundertprozentig für sie entschieden habe. Wegen Lars. Ja. Wobei, ich glaube gar nicht mehr, dass es konkret um ihn geht. Sie hat Angst, dass ich mich früher oder später wieder in einen Mann verlieben könnte. Also entschuldige bitte, aber für mich sieht das alles nach Hormonschwankungen aus. Sie war so ruhig. Und gerade das hat mich so erschreckt. Ich habe mich so auf unsere Familie gefreut. Warum kann sie mir nicht mehr vertrauen? Ich liebe nur sie, von ganzem Herzen. Ach, komm. Ihr zwei gehört zusammen. Es wird schon wieder. Hoffentlich gibt sie uns noch eine Chance. Hey. Hallo. Ich wollte Carla einen Tee machen, zur Beruhigung. Ich hätte mir so sehr gewünscht, dass sie endlich glücklich wird. Und jetzt das. Unglaublich, die ganze Zeit sitzt sie da mit uns. Ich habe überhaupt nichts angemerkt. Das muss wohl in der Familie liegen. Naja, dir sieht man auch nicht unbedingt an, dass du gerade eine Trennung hinter dir hast. Du weißt es? Als wir euch gestern getroffen haben, da sah Gregor in der Tat nicht besonders glücklich aus. Was ich allerdings überhaupt nicht kapiere, ist, warum gibt er dich jetzt wegen Max auf? Er hat mich nicht aufgegeben. Ich habe mich von ihm getrennt. Macht jetzt bitte Susanne keinen Vorwurf. Ich wollte die Trennung. Aber warum? Darüber möchte ich nicht reden. Tja, dann herzlichen Glückwunsch. War die beste Entscheidung, die du seit langem getroffen hast. Boah, Ansgar, halt doch einfach mal die Klappe. Ich verlange, dass diese Streitereien endlich ein Ende haben. Wegen mir sofort. Ja, Degenhardt. Aufhören, sofort! Ich finde diesen Streit sehr befreiend. Andere Familien kehren ihre Differenzen unter den Teppich. Bis der Groll irgendwann angewachsen ist und nichts mehr zu kitten ist. Ihr sagt euch die ganze Zeit ins Gesicht, wie wenig ihr voneinander haltet. Man merkt dabei überhaupt nicht, was ihr euch bedeutet. Manche von euch haben sich schon das Schlimmste angetan. Ihr beide. Ihr habt geschworen, nie mehr mit dieser Familie etwas zu tun haben zu wollen. Aber ihr streitet euch, weil ihr euch nicht gleichgültig seid. Ich bin davon überzeugt, dass ihr euch im Grunde eures Herzens sehr, sehr wichtig seid. Als eine Familie,
die nicht nur aus der Not heraus zusammenhält. Tja, Carla, mit deiner Trennung tut mir wirklich leid, wenn du irgendwas brauchst. Komme ich mit Sicherheit nicht zu dir. Manchmal frage ich mich wirklich, womit habe ich dich eigentlich verdient? Du hast Gregor gehen lassen, weil du glaubst, dass du gegen Max sowieso keine Chance hast? Das habe ich so nicht gesagt. Aber gemeint. Du warst doch so glücklich mit ihm. Oder war das etwa alles nur gespielt? Quatsch, nein, natürlich nicht. Aber? Ich glaube nun mal an die große Liebe. Und für Gregor ist das Max. Solange sie noch in Timbuktu oder sonst wo war, konnte er das gut verdrängen, aber jetzt ist sie wieder hier. Und sie will ihn zurück. Gregor und Max haben die Chance, das zu leben, was den meisten von uns verwehrt bleibt. Und es wäre total egoistisch von mir, wenn ich mich dem in den Weg stellen würde. Ja. Das wäre es wohl. Ich kann mich gut daran erinnern, wie sie uns immer verkuppeln wollte. Sie hat uns auf dem Speicher von Königsbrunn eingeschlossen. Ja, sehr stur, die gute Dame. Sie wusste gleich, dass ich mich in dich verlieben würde. Ich wette mit dir, wenn sie ein paar Jahre jünger gewesen wäre, hätte sie dich gekrallt. Oh, keine Sorge. Ich glaube, das Rennen hättest du für dich entschieden. Entschuldige, hat etwas länger gedauert. Kein Problem, danke. Wie geht's dir? Ganz gut, wenn ihr mich nicht alle 5 Minuten danach fragt. Oh Gott. Ich bin überhaupt noch nicht dazu gekommen, euch zu sagen, weshalb wir uns hier versammelt haben. Liebe Elisabeth, deine Worte eben haben mir einmal mehr gezeigt, wie sehr ich dich liebe. Liebe Kinder, ich habe Elisabeth vor einigen Monaten einen Heiratsantrag gemacht. Und sie hat mir ihr Ja-Wort gegeben. Darf ich euch den Standesbeamten Herrn Schmitz vorstellen? Liebe Elisabeth, also, solltest du jetzt einwilligen, könnten wir uns hier und jetzt trauen lassen.